Trett mi nìt ùff d'Éier. Es gìbbt nur einer, Mann, du weisch es. Also weisch du de Meischter. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Das kann ich nicht haben. Das ist doch selber noch einmal. Nein, das nicht. Sind Sie am Warten? Doktor. Da will jemand rein. Alle. Leslie? Yep. Was ist passiert? Ah, ist die Wand an. Wer ist das? Das ist mein Enkel. Dein Enkel. Ja. Was ist mit ihm geschehen? Ah, der mag nicht so gut boxen wie früher. Der ist ein bisschen. Ich muss ihm eine Lektion erteilen, sagen wir es so. Und da bist du nicht auf die Idee gekommen, dass das vielleicht zu viel für ihn ist? Ja, ich wollte ihn ja nur ein bisschen schlagen und dann, ja. Dann Ein bisschen schlagen. Nur Manchmal ganz. Frage ich mich, was in euren Köpfen vorgeht. Whisky. Ja, zu viel anscheinend. Sehr wahrscheinlich. Hat er auch welchen getrunken? Ja, piss die Wand an. Eieiei. Tja, ein Arzt ist nicht hier und ich bin leider noch keiner. Das heißt, ich kann ihm nicht helfen. Wo sind denn die Ärzte? Tja, es ist keiner da. Ah, ich habe ja genug Geld da. Ich gebe ihm einfach das Geld und dann. Verstehen Sie? Ja, aber es kostet 150 Dollar, ne? Piss die Wand an, ich bin Goldschürfer, ich hab Geld. Na gut. Konnten Sie mal netterweise Ihre Fresse halten? Es reicht mir langsam so. Zügeln Sie erstmal Ihren Ton. Gracias. Was willst du von meiner Reihe? Er hat behauptet, dass er Arzt ist. Und ich habe ihm gesagt, dass er ein Lügner ist, weil er ist nämlich kein Arzt. Ja, die Lügner, die haben wir am liebsten. Und ihm geht's gut? Sie sollten wirklich Ärztin werden. Das steht Ihnen. Ja, ich warte ja darauf, dass jemand hier mal herkommt. Guten Tag. Oh. Komm, wir gehen weiter. Hände hoch! Ah, das passt zu dir. Schwarz wie die Nacht. Wie heißt es? Sattelmann. Ah! Shit, beruhig dich jetzt. Wie heißt der? Van Damme Kick? Jean-Claude Van Damme oder wie willst du ihn nennen? Jetzt beruhig. Willst du ihn Jean-Claude Van Damme oder wie willst du ihn nennen? Er heißt George. Das ist die Ableitung von George. Oder Ass Kick wäre auch ein guter Name. Der hat mir richtig den Ass verkickt. Oder Big Ass Entertainment. Du Hurenbock. Verdammt, ich brauche was zu trinken. Nicht nochmal so sagen, ja? Kleiner Wichser. Glück, dass ich mein Getränk trinke, weil sonst hättest du jetzt gerade meinen Revolver in deinem Arsch, du Wichser. Missy, geh weg, Missy. So, was machen wir jetzt? Hast du einen Revolver? Ich habe einen Revolver, Leslie. Zeig mal, wie groß ist deiner? Guck mal meine. Ja, ich habe schon wieder 150 Dollar bezahlt wegen diesem Hurenbock. Es hat niemand gesagt, töte ihn. Ja. Aufhören, deine Neffen zu erwürgen, du dummer Wichser. Ah, das mache ich regelmäßig, weißt du. Das tut gut. Ich erwürge meine Neffen, ich schlage meine Neffe. Wurde mir schwarz. Ich schieße sie in den Füßen, meine Neffen. Weißt du, denn sagt man auch Erziehung. Hablas español. Sí, yo hablo español. Can you talk English too? No, inglés no. Muy malo. Kannst auch Schweizerdeutsch reden. Ja, selbstverständlich. Kopfpresse. Ich war in der Schweiz, ich war 11-mal verheiratet und eine davon war eine Schweizerin. Deswegen kann ich so Außerdem habe ich deine Mutter auch gefickt, die auch eine Schweizerin war, muss ich dir sagen. Dann. Ja, genau. Ich habe unehelichen Akt mit dir betrieben. Deswegen kann ich so gut Schweizerdeutsch, weil eine Frau davon war Schweizer. Ist das diese Dreibusige? Na, die hatte nur zwei Titten, keine drei Titten. Er hat schon drei Titten, ach, piss die Wand an. Ja, Die Ausdauer von meinem Pferd ist so scheiße. Going back to you. Living in a train. Going back to you. Ich hatte 11 Frauen, eine davon war eine Londonerin. That's why I can talk English. I can talk English because of this woman. Ich war 9 Monate mit ihr verheiratet. Warum nur 9 Monate, Onkel Leslie? Weil nach dem 8. das Kind kam. Ja, Valentine, lass ein bisschen Pause machen, die Beine vertreten. Ich muss mich duschen und essen. Können wir machen. Sweet Home Valentine. Hier bin ich aufgewachsen. Ja, können wir noch schauen. Mein Großvater gehörte diese Scheune da vorne. Ja klar, deinem Großvater gehörte alles. Ach, beste Wand. Und immer sagst du sowas, aber hast nichts übernommen, oder wie? Beste Wand. Geh in die Kirche. Komm gleich wieder.